Johann Peter Utz Der Weise auf dem Lande O Wald, o Schatten grüner Gänge, Geliebte Flur voll Frühlingspracht, Mich hat vom städtischen Gedränge Mein günstig Glück zu euch gebracht, Wo ich nach unruhvollen Stunden Die Ruhe, die dem Weisen lacht, Im Schoße der Natur gefunden. Ich fühle mich wie neu geboren Und fange erst nun zu leben an, Seit, fern vom Trotze reicher Toren, Ich hier in Freiheit atmen kann. Es krieche, wer nach Ehre flieget, Ich werde nie ein großer Mann, Weil ich mich knächtisch nicht geschmieget. Es mögen andere höher trachten, Sie mögen, hungrig nach Gewinn, Im Joche der Geschäfte schmachten, Da ich der Knechtschaft müde bin. Sie drängten sich durch List und Gaben An ihre Ruderbänke hin, Die, weil sie Sklavenseelen haben. Du glänzend nichts, O Rauch der Ehre, Dich kauf ich nicht mit wahrem Weh. Mein Geist sei, nach der Weisheit leere, So stille wie die Sommersee, So ruhig im Genuss der Freuden, Als dort im perlenreichen Klee Die unschuldvollen Lämmer weiden. O seht, wie über grüne Hügel Der Tag bekränzt mit Rosen naht, Ihn kühlen Zephirs linde Flügel, Vom Tau glänzt sein beblümter Pfad. Wie taumelt Flora durch die Triften, Die Werche steigt aus trunkener Saat Und singt in unbewölkten Lüften. Dort, wo im Schatten schlanke Buchen Die Quelle zwischen Blumen schwätzt, Sehe ich die Muse mich besuchen Und werde durch ihr Lied ergötzt. Sie singt entzückt in gültne Seiten, Indes, von Morgentau benetzt, Die Haare flatternd sich verbreiten. Noch süßer tönt um frische Rosen Ihr angenehmes Hirtenrohr, Und Amor kommt ihr Lieb zu Kosen, Und jeder Ton entzückt sein Ohr. Auch er versucht, wie's ihm gelinget, Ein schwaches Murmeln quillt hervor, Das ungeübte Hand erzwinget. Geht hin, die ihr nach Golde schnaubet, Sucht Freude, die mein Herz verschmäht, Betrügt, verratet, schindet, raubet Und erntet, was die Witwe sät. Damit, wann ihr in Gold und Seide Euch Unter klugen Armen bläht, Der dumme Pöbel euch beneide. Dem Reichtum Bleicher Sorgenkinde Schleicht stets die bleiche Sorge nach. Sie braust wie ungestüme Winde Durch euer innerstes Gemach. Der sanfte Schlummer flieht Paläste Und schwebet um den kühlen Bach Und liebt das Lispeln junger Weste. Mir gnüget ein zufriedenes Herze Und was ich hab' und haben muss. Und kann es sein bei freiem Scherze Ein kluger Freund und reiner Kuss. Dies kleine Feld und jene Schafe, Wo ohne stolzen Überfluss Ich singe, scherze, küsse, schlafe. Und dann scherze, küsse, scherze, küsse, scherze, küsse, scherze, küsse, scherze. Vielen Dank.